Ja, that's cute. I like this one. Aber Tommy, I'm from here. Ja. Sag, wie sieht der Osi? Wie sieht der Osi? Kann man das jetzt beschreiben? Jetzt mach's mal. Hat der Oso schubig in Drache? Haugt und oben Kopf, guckt in zwei kleine Einglen. Nose bei Mike Gekko. Oh, I like that. That's cute. Aber Tommy, sag mal. Aber der Osi. Ja, was hat der gerade eben gesagt? Wusch halt zu heute, ihr wisst. Die hat doch gerade eben gesagt, er hat zwei Einglen auf dem Dance und es wär echt schön, wenn du mir zuhorchen, der ist auch Mike Gekko. Oh, sorry. Aber Tommy, wenn wir da alle kommen, muss man aufpassen. Ja, das ist cool, dass du sagst. Oh, bedingt ein bisschen aufpassen. Also, hab ich den Film ganz blöd, denn der Schwanz da langscht da, panzt da ab und du hast ihn in der Hand der Schwanz vom Gekko. Oh, nix nicht. Nimmst du steh'n schon? Jetzt mach's nicht auf den Weg, ich sag's gleich, gell? Ja, mach es denn, mein Gekko, ich. Der Kerl ist so wunderschön. Bloß ein bisschen Gläu und dann sieht man halt ein bisschen schlecht. Schlecht, schlecht. Schatz nicht auf mein Gekko. Weil ich nach zehn hätt' mein Sohn hab ich den Dio aufgemacht, hab ich den Gseh, bin drauf gedacht, und er war schier, ey. Huchst du, war schnipp? Sehr. Gekko. Very sad story. Wir sind schon in dem Zivstation, ich schon kläge, zwei Wochen, rüberbrauchen, Kate and Alice. Und wenn wir aufbetteln, wird hier gewollt. Ja, genau. Du, Teele, finde ich. Aber ich kann halt, ich weiß ja. Hey, Tommy, der Gekko. Sag was, press es, die Hände. Also, ich sag ganz ehrlich, ich weiß es auch nicht genau, aber... Also, nicht, dass es 100%ig bei uns, aber ich glaub, so kleine Kräfer und so jetzt sagt der Geschmeiß, mein Gekko. Oh ja, und mal da bring's dann. Ja, dann könntest du von Kilitz oder so für dir die Krille mitbringen, das mag auch. Okay, okay, ich weiß. Aber Tommy, sag mal, so ein Gekko. Sag mal, gefällt der Diii? Ja, also, ich gäng ja öfters nach Portugal und Spanien in Urlaub. Ich war schon auf den so Gekko gegen den und dort um an die anderen für sich nix gegen den mein Gekko. Oh ja, das makes sense. Noch eine Frage. Ja? Das ist mir gerade eingefallen. Ähm, Tommy, wenn wir dann alle kommen, Ja? Sag mal, Östernachtaktüms, hey. Ja? Ich glaub schon, ja. Ja, ich glaub schon, wenn wir mal haben, nehmen wir ins Bitten einstrahl, und haben Angst für's Seh, euch zusammen, da. Mein erster Gekko. Oh, das ist Dager. Das ist Dager. Ich hab' mir gehört. Ja. Das war der Bello, das war der vom Uli, den hat's für mich. Mach's halt so ein bisschen Fehler, gell. Ja, mach, wenn denn mein Gekko hin. Der Kerl, der ist so wunderschön. Bloß ein bisschen klein, und doch sieht man halt ein bisschen schlecht. Schlecht, schlecht, schlaßel durch mein Gekko rum. Weil ich nach zehn mein Sof hat ne Tierruf gemacht, hat ne wechseln, wenn du aufnacht, und er war schier weh. Mein schöner Gekko. Aber Tommy Heinz, wirklich noch wechseln von dir. Ja. Wenn der Gekko toad ist, ja. komm er die Ässer. Oh, ich sag' ich, hat's voll probiert. bisschen dicht, sechs, da geht LSD, ein, euch, schlossch, wenn der Pascht ein bisschen so wie Hapschdorf leucht. Ich bin ein Lime-Master, das ist very good. Ich wollte so richtig reichern, das Quirrell, das Motschdorf. Ja, das Quirrell. Ja, das Quirrell. Ja, das Quirrell. Oh, Tommy, wenn du nach Hause kommst, tust du den Durchbürste? Durchbürste? Ja. Den Gekko? Ich weiß ja nicht, wo hast du jetzt den Fläzen her, weil Durchbürste, hyperdoktes Hund, oder fair, und keine Gekko. Ja. Ja, ich dachte, war es Tommy. Ja, denk du nicht so viel. Ich dachte, das sind doch Seige-Tüge. Seige dir, Gekko. Du bist eigentlich ein Granadentag, die ich nicht wissen. Ich weiß, du hast oben Kopf, Petrofi drin, aber das ist so blöd, wirst du es in den Ecken. Hey, Tobi. Danke, Tobi. Was ist los? Du hast nicht immer so blöde Fragen, oder? Ich wollte es dir sagen. Wir machen nicht mein Gekko hin. Der Kerl ist so wunderschön. Du bloß ein bisschen Gleule, und auch sie wird halt ein bisschen schlecht. So schlecht. Schlecht. Du schaust nicht auf mein Gekko hin. Nein, ich dachte, seh, war es so. Einem Tier aufgemacht, einem Exel, wenn du aufdach, und er war schier weh. Mein Gekko. Ich äppel, schieß, also ich äppel, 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 ich äppel, schieß, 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 Vielen Dank.